Mm, Hola a todos. Hi everyone. Hallo an alle. Nessa manhã vamos continuar com a apresentação de ontem. This morning we will continue with yesterday's presentation. Heute Morgen werden wir weitermachen mit der Präsentation, wo wir gestern angefangen haben. Falando sobre o sexismo que sempre se encontrou presente no planeta. And yesterday we were talking about sexism that we could find in paganism. Und gestern haben wir über Sexismus gesprochen, welches wir im Heidentum sehen können. O sexismo na história secular. So we were trying to see paganism in secular history. Und wir haben versucht, das Heidentum in der weltlichen Geschichte zu sehen. O sexismo sempre esteve linkado com o paganismo. And we tried to see how sexism was always linked to paganism. Und wir haben versucht zu sehen, dass das Heidentum immer mit Sexismus in Verbindung steht. O sexismo e o paganismo nasceram juntos no período antes do dilúvio. So sexism and paganism, they were born together before the period of the flood. Also Sexismus und das Heidentum wurde sozusagen zusammengeboren vor der Zeitperiode der Flut. O sexismo acompanhou todas as sociedades pagãs mais importantes. Or we could say that sexism followed all the most important pagan societies. Oder man kann auch sagen, dass der Sexismus den meisten heidnischen Gesellschaften gefolgt ist. So we spoke a bit of societies from Mesopotamia. Also wir haben ein bisschen über die Gesellschaft von Mesopotamien geredet. Lá estava Ur dos Caldeus, onde Abraão morou. And we know one of the Chaldeans, they lived there. It was where Abraham lived. Und wir wissen, dass einige von den Chaldäern auch dort gelebt haben, und zwar dort, wo Abraham gelebt hat. Cidades mais importantes da Mesopotâmia. So one of the Chaldeans stayed Ur. in Also one of eine the der most Chaldäer important cities in Mesopotamia. ist in eines der wichtigsten Städten in Mesopotamien geblieben. So this was the name of the city, Ur. Und das war der Name der Stadt, Ur, Onde Abraão e sua família moravam. Where Abraham and his family lived. wo Abraham und seine Familie gelebt haben. Bem, isso significa que, se você se lembra, a família de Abraão estava... Deus chamou Abraão para sair de lá porque eles estavam contaminados com idolatria. So God told them to leave that place because they were being contaminated with idolatry. Und Gott hat gesagt, sie sollen diesen Ort verlassen, weil sie die ganze Zeit Götzendienst gemacht haben. A família de Abraão seguia essas normas do povo vulnerável. So we sure that Abraham and his family, they followed the code of Hammurabi. Und wir haben aufgezeigt, dass Abraham und seine Familie dem Code von Hammurabi gefolgt sind. Povo de Deus. And that's how sexism is introduced with the people of God. Und das ist, wo der Sexismus sozusagen eingeführt wird zu dem Volke Gottes. E ele é o pai do povo judeu. So Abraham, he was contaminated by paganism, and he is the father of the Jewish people. Abraham wurde mit Sexismus in Konfrontation gebracht und er ist der Vater des jüdischen Volkes. So God calls him to start for his people. Und Gott ruft ihn hervor, um vor Gottes Volk hervorzugehen. A tirar todas as ideias dos conceitos pagãos que ele já tinha.
But of course, he would have to remove all his bad ideas and all these pagan concepts that he had. Aber natürlich musste er all die schlechten Gedanken und die schlechten Konzepte, die er hatte, zur Seite legen. So how do we know Abraham was a sexist? Und wie wissen wir denn, wieso das Abraham ein Sexist war? Aí Marrosa diz aqui as leis que ele seguia. Sister Rosie mentioned the laws that they followed. Schwester Rosie hat erwähnt, dass es die Gesetze waren, dem er gefolgt ist. Someone on the chat said polygamy. Und jemand in der Gruppe hat gesagt Polygamie. Acho que isso é um exemplo claro do sexismo. Ele era polígamo. And I think this is a clear example of paganism. It's polygamy. Und ich glaube, das ist ein klares Beispiel dafür, Polygamie. Poligamia é sexismo, claramente. So this polygamy is clearly seen as sexism. Also diese Polygamie wird ganz klar als Sexismus A gesehen. vantagem, todo o benefício é para o homem, nada para a mulher. O homem tem mais de uma mulher. So only men would have advantages. No woman had privileges. Also nur Männer hatten Vorteile und die Frauen natürlich nicht. Uma mulher, as mulheres têm que dividir o marido entre elas e o marido não tem nenhum tipo de problema com isso. So women would have to share the husband with other women, but on the other hand, men would not have to do that. Frauen mussten ihre Ehemänner mit mehreren Männern teilen und Männer mussten das nicht. Gerou problemas. Abraão com Agar, certo? Agar e Sara começaram a sentir ciúmes uma da outra. So with that, we see how Abraham had problems with Agar and Sarah, how they were jealous of each other. Und wir können auch das Problem sehen mit Hagar und Sarah, die die ganze Zeit eifersüchtig aufeinander waren. Poligamia é sistema de opressão às mulheres. So women would suffer this oppression because of polygamy. Und Frauen haben gelitten unter dieser Unterdrückung wegen dieser Polygamie. A primeira sexista, a primeira talvez situação sexista que a gente encontra na Bíblia está em Gênesis 4. So one of the first quotes that we see in the Bible as being sexist is in Genesis 4. Eines der ersten Zitate oder Bibelverse, die wir sehen können in der Bibel, die sexistisch sind, sieht man im 1. Mose Kapitel 4. Sobre Lameque, dos descendentes de Caim. And it's about Lamech, one of Cain's descendants. Und es ist über Lamech. 4:19. Eu vou ler aqui. So it's Genesis 4, Also, verse 19. es ist 1. Mose 4, Vers 19. Genesis 4, verse 19. 1. Mose 4, Vers 19. E tomou Lameque para si duas mulheres. O nome de uma era Ada e o nome da outra Zilá. And Lamech took unto him 2 wives. The name of one was Ada, and the name of the other Zillah. Lamech aber nahm sich 2 Weiber, die eine hieß Ada und die andere Zilla. E no verso 20 fala: E Ada deu a luz Jabal, e este foi o pai dos que habitam em tendas e tem gado. If we look at verse 20, it says, And Ada bare Jabal, he was the father of such as dwell in tents, Wenn wir uns Vers 20 ansehen, da sehen and wir, of such as have cattle. und Ada gebar Jabal, derselbe wurde der Vater der Zeltbewohner und Herdenbesitzer. Essa questão da criar gado. Und sein Bruder hieß Jubal, derselbe wurde der Vater aller Harfen- und That's why Flötenspieler. yesterday I mentioned having cattle as part of sexism. Und deswegen habe ich gestern erwähnt, dass eben Kette ein Teil von Sexismus ist. Essa prática, senão que nasceu ao mesmo tempo que o sexismo. So- E é por essa que lá com- So it's not that this is sexism,
but it was born together with sexism. The secular history shows us that. Es ist nicht, dass das selber Sexismus ist, sondern so kam der Sexismus hervor und das zeigt uns die Geschichte der Welt. How the covetousness started, how the suppression of wanting to have more than other people. Und so hat es auch angefangen, dass man mehr als nur einen Ehepartner haben will. Então, você está falando de Abraão como o paganismo da Mesopotâmia influenciou Abraão. So we're speaking about paganism and how that in Mesopotamia influenced Abraham. Also wir haben über das Heidentum gesprochen und wie das Abraham in Mesopotamien beeinflusst hat. Se nós fazer agora, mas ontem a gente falou sobre uma lei na Mesopotâmia que se o homem tinha ciúmes, a mulher tinha que ir com o sacerdote. So yesterday we mentioned that about this law, if men was jealous about their wives, they would have to go to the priest. Und wir haben gestern gesehen, dass wenn Männer eifersüchtig waren wegen ihren Frauen, dann mussten sie zu dem Priester gehen. Uma lei semelhante, que é a lei dos ciúmes. And Moses wrote a similar law in the book of Numbers, which is this law about jealousy. Und Mose hat ein ähnliches Gesetz geschrieben, und zwar war das das Gesetz der Eifersucht. And this is very similar to the laws that they had in Mesopotamia. Und das wäre sehr ähnlich zu den Gesetzen, die sie hatten in Mesopotamien. A gente falou também sobre a Grécia. So we spoke about Greece. Also wir haben über Griechenland gesprochen. A gente vê que se encontra essa história da Grécia, especialmente o período helenístico. So we see that especially in that Hellenistic period, Und wir haben gesehen, dass genau in dieser Zeitperiode A Grécia influenciou o mundo inteiro. Greece would influence the whole world. Griechenland die ganze Welt beeinflussen würde. A Grécia era uma sociedade extremamente sexista. Greece was a very sexist society. Griechenland war eine sehr sexistische Gesellschaft. E eles influenciaram tanto o povo judeu, So they influenced not only the Jewish people, Und somit haben sie nicht nur die jüdischen Leute but beeinflusst, also the whole world, sondern auch die ganze Welt principalmente o Império Romano. and especially the Roman Empire. und ganz speziell das Römische Reich. Ia dominar sobre o mundo nos próximos séculos. And they would be the ones that would dominate over the world for the next years. Und sie wären diejenigen gewesen, die die Welt für die nächsten Jahre über sie herrschen würde. A primeira vez que profeta menciona que tudo é culpa da mulher, So we spoke about the first time that a prophet says that everything is woman's fault. Und wir haben das erste Mal darüber gesprochen, wie die Prophezeiung oder die And Bibel that sagt, was dass Paul, alles the apostle. die Schuld oder der Fehler der Frau ist, und das war Paulus. 2 Timóteo capítulo 2, eu acho. And I think we can find that in 2 Timothy Und ich glaube, wir chapter 2. können das erfinden in 2. Timotheus Kapitel 2, Onde ele diz que a mulher não tem que falar em público, Where he says that women should not speak in public wo es heißt, dass Frauen nicht in der Öffentlichkeit sprechen sollten, Eva pecou primeiro e não Adão. because Eve was the one that sinned first and not Adam. denn er wurde zuerst gesandt und nicht Adam. E a gente viu que esse conceito é o mesmo conceito que os gregos tinham com Pandora. So we saw that was the same concept that the Greeks had with the box of Pandora. Also wir haben gesehen, das ist das Gleiche, was die Griechen gesagt hat mit der Box von Andorra.
Então, mais uma vez a gente vê profeta que se encontra influenciado pelo sexismo da sociedade. So again, we see a prophet that is influenced by the sexism of society. Also wir sehen hier nochmal einen Prophet, der beeinflusst wird von der Gesellschaft. Just like Abraham in Mesopotamia. Genauso wie Abraham in Mesopotamien. E esse sexismo, mais uma vez, está conectado com o Império Pagão. And again, that sexism is connected with the pagan empire. Und nochmal, dass der Sexismus mit dem heidnischen Reich in Verbindung steht. No mundo é que Roma vai se tornar uma nação, império cristão, certo? So what happens next is now Rome is going to become a Christian nation. Also was als nächstes passiert, ist, dass Rom eine christliche Nation werden wird. Mas eles vão combinar o paganismo com cristianismo. But what they do is they combine paganism with Christianity. Aber was sie tun, ist, dass sie das Heidentum mit der Christenheit verbinden. Eles vão começar a fazer justificar o sexismo que se encontra no paganismo. So they will try and justify the Christianity that is found in paganism. Und somit werden sie versuchen, das Heidentum rechtfertigen. Eles vão justificar as práticas sexistas do paganismo. They will try and justify all the sexist practices of paganism. Und sie werden versuchen, all die sexistischen Sachen, die sie machen, zu rechtfertigen durch die Christenheit. So they will So now they will start using biblical people like Eve and now no longer Pandora. Und jetzt werden sie anfangen, biblische Leute zu verwenden, wie Eva, anstelle von Pandora. They no longer will speak about Artemis, that version. Sie werden nicht mehr über die Version von Artemis reden. And they won't speak about Mary, the virgin. Und auch nicht Maria, Maria. Eles pegam esses mesmos conceitos do paganismo e os justificam por meio de conceitos da Bíblia. So they get those concepts of paganism and they try and justify them in the Bible. Also sie nehmen diese Prinzipien des Heidentums und versuchen sie in der Bibel rechtfertigen. Fácil, porque quem escreveu a Bíblia estava ao mesmo. O trabalho deles foi fácil por causa dos profetas. So their work in writing the Bible became easier because of the prophets. Und die Arbeit mit der Bibel wurde einfacher wegen den Propheten. Católicos trazer essas ideias de sexismo. It was easy for the Catholics to bring in these ideas of sexism. Es war einfach für die Katholiken, die Idee des Sexismus reinzubringen, Because the prophets themselves were sexist. weil die Propheten selber ja auch Sexisten waren. And they would write things in a sexist format. Und sie würden die Sachen in einer sexistischen Art und Weise niederschreiben. And it's not because God instructed them to do it in that way. Und es ist nicht, weil Gott sie so ihnen die Aufgabe so gebracht haben, Because they lived in societies that were pagan and sexist. aber es war, weil sie in einer Gesellschaft gelebt haben, die sexistisch war. Und oder sie wurden beeinflusst von diesen sexistischen Gesellschaften. Então, certo. Que Marrosa está falando que eles fizeram uma substituição dos personagens pagãos.
So Sister Rosie is saying that they just substituted the pagan images. Und Schwester Rosi hat jetzt gesagt, dass sie And they started using Christian images. angefangen haben, diese heidnischen Bilder in christliche Bilder umzuwandeln. So if you see the board, temos a Idade Média e os 1860 anos. we have the Middle Ages and the 1260 years. Wenn man das hier oben sieht, da haben wir das Mittelalter und die 1260. Ok, a gente já comentou sobre como o catolicismo perpetuou o sexismo. And we already spoke about how Catholicism, it perpetuated. Und wir haben schon darüber gesprochen, wie der Katholizismus, Mas tem uma diferença que talvez faz pior o sexismo no catolicismo. But there's a little difference that it might make sexism worse in Catholicism. aber da gibt es etwas, das den Sexismus im Katholizismus noch ein bisschen schlimmer O macht. sexismo era imposto à mulher através da cultura. So in pagan societies, sexism was imposed over women through culture. In heidnischen Gesellschaften wurde der Sexismus aufgedrückt durch diese Sometimes Kultur, through, physical punishment. manchmal durch, aufgedrängt auch manchmal durch physische Bestrafungen. Foi além disso. But what Catholicism did was beyond this. Aber was der Katholizismus gemacht hat, war noch über dem. A necessidade das mulheres serem submissas Because they made this necessity of women being submissive. Denn sie haben es sozusagen notwendig gemacht, dass die Frauen sich den Männern unterordnen. Or else they would go to hell. Oder sie würden zur Hölle gehen. Era uma questão de se rejeitar pela sociedade ou sofrer aqui na Terra. So it wasn't only a manner of being rejected by society or being rejected on earth. Also es war nicht nur, dass man von der Gesellschaft abgelehnt wurde oder allgemein auf der Erde abgelehnt wurde, But they would have eternal consequences because of sexism. aber da würde es auch für die Ewigkeit Konsequenzen geben wegen Sexismus. So to me, this is even worse. Und für mich ist das sogar noch schlimmer. Tinha alguém levantando a mão aí que ia falar? I saw that someone raised their hand on the chat. Was there anyone that wanted to speak? Ich habe gesehen, dass jemand die Hand erhoben hat. Will da jemand sprechen? I don't think so. Okay. Ich denke nicht. Outra forma que se manifestou sexismo na Idade Média foi com a questão das bruxas. So another manner how sexism was manifested in that society was through the witches. Also eine andere Art und Weise, wie dieser Sexismus in der Gesellschaft verbreitet wurde, war durch die Hexen. Universal sobre elas. There are a lot of comments in literature about witches. Da gibt es sehr viele Kommentare über diese Hexen in der Literatur. Que eram as bruxas na realidade está longe de todas essas coisas. But what the witches were in reality, they are far off from how people describe them. Aber die Hexen waren eigentlich ganz anders, als wie die Literatur oder die Menschen sie beschrieben haben. As mulheres como bruxas era a igreja. So firstly, who put that name and who categorized the witches with that name was the church. Nämlich zuerst die Leute, die den Hexen solche Namen gaben, war die Gemeinde, die Kirche. Mulheres que praticavam coisas distintas, mas todas eram encaixadas no mesmo grupo.
So we could be speaking about women that did different things, but they were all considered part of the same group. Also wir könnten über diese verschiedenen Frauen sprechen, aber eigentlich waren sie alle als eine ganze Frauengruppe betrachtet. So I don't know if you recall, we call it, I think, Joanna the Ark, Joanna, Ark, Jonah, I think Joanna and the Ark. It was a witch, but someone wrote on the chat, Joan of Arc. Thank you, Sister Debbie. Also Joan of Arc. Uma mulher que peleou no exército francês. So it was a woman that fought in the French battle. Es ist eine Frau, die in der französischen Schlacht gekämpft hat. Era considerada como sendo dirigida por Deus. And firstly, she was considered being guided by God. Und zuerst wurde sie betrachtet, dass sie von Gott geleitet wurde. But at the end of her life, she was accused of doing witchcraft. Aber am Ende ihres Lebens wurde sie beschuldigt, dass sie Hexenwerke gemacht hat. That Satan was the one directing her. Und sie würden sagen, dass Satan derjenige war, der sie geleitet hatte. One of the reasons is because she cut her hair very short like a man. Eines der Gründe war, weil sie ihre Haare sehr kurz geschnitten hatte wie ein Mann. And she was the person that used to lead out in the battle, and men would only be the ones doing that. Und sie war diejenige, die die Schlacht angeführt hatte, und normalerweise würden das nur die Männer tun. So they did that to her because now she was like a threat to men. Und sie würden all diese Sachen, all diese Namen ihr geben, weil sie sich so verhalten hat wie ein Mann. So this is just an example that every dangerous woman could be accused of being a witch. Any woman that brought any type of threat to men. Jede Frau, die also eine gewisse Gefahr darstellen konnte für Männer, wurde als eine Hexe betrachtet. Ok, as mulheres, por exemplo, elas tinham muito conhecimento sobre algumas áreas da ciência. So a lot of women had knowledge about science. Viele Frauen hatten eine Kenntnis über Wissenschaft. And this is knowledge that women used to acquire by themselves. They were not taught these things. Und die Frauen damals hatten diese Wissenschaft selber gelernt, und ihnen wurde diese Wissenschaft nicht gelehrt, sondern sie haben es selber gelehrt. Und sie würden natürliche Heilmittel erstellen. So they also had knowledge about. They used to have knowledge about chemical substances, like they would know how to do perfumes, creams. Und sie wussten Bescheid, und sie wussten, wie man so natürliche Heilmittel erstellt oder Parfüm, über so chemische Sachen, Parfüm und Cremen. Começaram a armazenar conhecimento sobre o controle da reprodução. And something that I find very interesting is that they started getting this knowledge about control of reproduction. Und etwas, was ich sehr interessant fand, war, dass sie so they were able to prepare various I think we call them abortifacients. So remedies for abortion. Sie haben angefangen, Sachen zu erstellen, also nicht Heilmittel, aber Mittel, um abzutreiben. Und somit konnten sie ihre Sexualität frei ausleben.
And that now became a threat to men because only men could do these things in the past. Und das wurde sozusagen eine Gefahr für Männer, weil in der Vergangenheit das nur Männer machen konnten. So these witches, they were independent women. They would live on their own in the forests and so on. Und diese Hexen waren also unabhängige Frauen und die würden unabhängig leben. And this is why they were burned in fireplaces. Und deswegen wurden sie auch verbrannt. O último que vocês veem aqui no quadro é essa frase que diz two sex model, modelo dos dois sexos. So this phrase that you see on the board, it says two sex model. Diesen Satz, A model between two sexes. den Satz, den ihr hier auf der Tafel seht, der heißt zwei Geschlechterrollen sozusagen. And it's paralleled with the time of Ellen White. Und es wird gegenübergestellt zu der Zeit von Ellen White. Sobre o modelo de sexo. Sister Anna Paula mentioned about this model of one sex. Und Schwester Paula hat dieses eine Modell von einem Geschlecht sozusagen erwähnt. Esse modelo de sexo surgiu na época do Império Grego. And this model of one sex, it came up in the Greek Empire. Und dieses Modell von dem einen Geschlecht kam auf in dem griechischen Gebiet. So this is basically like studying the human body in a man's perspective. Und das ist eigentlich, dass man den menschlichen Körper von einer Perspektive der Frau betrachtet. Na existência antes do nascimento. So the Greeks believed in existence before birth. Die Griechen haben daran geglaubt, dass man schon lebt, bevor dass man geboren ist oder schon existiert, bevor dass man geboren ist. Und es ist wie, als ob die Seele schon am Leben wäre, bevor das Leben geboren ist. And they believed that for people to be born, they would have to go through various processes of evolution. Und sie haben geglaubt, bevor das der Mensch geboren werden kann, muss diese Seele durch mehrere Prozesse hindurchgehen. So the men would be the ones that practiced correctly this process of evolution. Und der Mann wäre derjenige, der diese Schritte hindurchgehen würde. Und sie haben gedacht oder geglaubt, dass die Frau nicht durch diese Prozesse hindurchgehen würde und somit sozusagen nicht ganz so gut waren wie Männer. Und sie haben geglaubt, dass der Körper der Frau ist der gleiche wie der Körper vom Mann, einfach nur schlechter. So they would say that the uterus was the feminine scrotum. Das habe ich jetzt nicht ganz verstanden. They would say that the ovaries were the testicles. Que a vulva era prepúcio. And the foreskin of the vulva was a penis. Ja, das verstehe ich nicht ganz. Ich verstehe die Wörter nicht. So they believed that the vagina was the penis. Ah ja, sie haben geglaubt, dass die Vagina der Penis wäre. Continuou com esse modelo até o século XIX. So science progressed with this model until the 19th century. Und die Wissenschaft ist fortgeschritten mit diesem Modell, das sie hatten. And this went on until Ellen White's days. Und das ist weitergeführt worden bis zu den Tagen von Ellen White. Esse modelo disse não, calma. As mulheres são homens invertidos. So
we know that women are women and they not inverted men. Wir wissen, dass Frauen Frauen sind und nicht einfach veränderte Männer sozusagen. Mas imagina, milênios com essa mentalidade, nem sequer considerar a mulher como nossas próprias características, um ser individual. So now imagine going through a millennium knowing that woman wasn't an individual human being. She didn't have its own characteristics. Die Frau hatte damals sozusagen nicht ihre eigenen Eigenschaften. And everything was linked to men. Und alles war in Verbundenheit mit dem Mann. O modelo de dois sexos não mudou praticamente nada na prática, na vida das mulheres. So this model of two sexes, it didn't change anything in woman's life in practice. Also das Modell der zwei Geschlechter hat eigentlich nichts verändert in der Praxis der Frau oder ja, in ihrem Verhalten. But now what they do is use this new model of feminine biology. Aber was sie jetzt benutzen, ist dieses Modell der weiblichen And like this, they try to justify the inferiority of women. Und somit versuchen sie, diese Untertänigkeit der Frau rechtfertigen. So they would say, can you see, their muscles are weaker, their nerves of their body are weaker. Und sie würden so Sachen sagen wie, ja, seht, ihre Muskeln sind schwächer und ja, sie sind einfach schwächer. Das mulheres era na caça, era cuidando da família, esse tipo de coisas que elas já vinham fazendo faz milênios. So they start to justify and say women's place is in the house, is in the kitchen, is taking care of children. And they do this throughout the millennium. Und somit versuchen sie damit rechtfertigen, dass die Frau in die Küche gehört, sie muss auf die Kinder aufpassen und sie muss zu Hause bleiben. Und das tun sie rechtfertigen über das Millennium hinweg. So now we're referring to science and not religion. Jetzt beziehen wir uns auf Wissenschaft und nicht die Religion. But we need to remember that science was a man's club. Aber wir müssen uns daran erinnern, dass die Wissenschaft ein Zusammenkommen von Männern war. So why would they be interested in showing something different if the whole world was in their favor? Wieso würden sie dann etwas anderes aufzeigen wollen, wenn die ganze Welt auf ihrer Seite stand? So society used to benefit men. Why would they now want to change that? Die Gesellschaft hat ja den Männern mehr Vorteil gegeben. Und wieso wollten das die Wissenschaftler jetzt ändern? As mulheres sempre em toda a história lutaram para não se submeter a essas normas. So I would like to say that throughout history, we always had groups of women trying to fight against these types of rules or regulations. Ich möchte erwähnen, dass durch die ganze Geschichte hindurch gab es immer eine Gruppe von Frauen, die gegen diese Gesellschaft oder diese Normalität versucht haben anzukämpfen. Und das hat This is why men now had to resort to laws and to physical abuse to their strength. Und deswegen mussten sie die Gesetze, das habe ich nicht ganz verstanden, verändern. So even the Bible has these rules that go above the society just because they don't want to submit. Sogar die Bibel hat solche Gesetze, die sozusagen über der Gesellschaft stehen. So, for instance, we have Vasti, Assuero's wife. Zum Beispiel haben wir Vasti,
die Frau von Ahasverus. Simplesmente porque o marido chamou ela, porque ele tá bêbado. And she decides that she didn't want to go because her husband was drunk. Und sie hat sich entschieden, dass sie nicht gehen wollte, weil ihr Mann betrunken war. And what do the counselors of the king say to her or say to him? Und was sagen denn die Ratgeber vom König? Was sagen die Ratgeber dem König? They said to him, leave her. Why? Und sie haben ihm gesagt, verlasse sie. Und wieso haben sie das gesagt? Porque se você não fizer nada, ela vai servir de exemplo para todas as outras mulheres do reino. I don't know if you remember, but he says, if you don't do anything, she's going to be an example to all of the women in this kingdom. Die Ratgeber haben dem König gesagt, wenn du sie nicht verlässt, dann wird sie ein Beispiel sein für alle anderen Frauen. And now all women will start to be disobedient to their husbands. Und die Frauen werden anfangen, ihren Männern nicht mehr zu gehorchen. Não é real também, não. As mulheres nunca se resistiram, sempre foram como ovelhas. Sempre houve essa dignidade humana, essa vontade de lutar pela dignidade. So we know that women, they were very submissive, but on the other hand, they always had this. They always wanted to fight for this freedom within society. Wir wissen, dass die Frauen den Männern immer untertan waren, aber dass sie aber auf der anderen Seite auch immer gekämpft haben für die Freiheit in der Gesellschaft. A irmã Rosa aqui está citando do estudo que a Ana Paula deu. So Sister Rosie is mentioning a bit of Anna Paula's study. Schwester Rosie tut hier ein bisschen das Studium von Anna Paula gestern erwähnen. And how the society identifies itself as masculine. Und wie sich die Gesellschaft sich selber als männlich dargibt. Como a sociedade científica é masculina. So, just rephrasing, because scientific society is masculine. Weil die wissenschaftliche Gesellschaft männlich ist. Da Gina. So they have this idea of Gina. Und sie haben diese Idee von Gina Rippon. And so now they go against this idea of Gina Rippon. Und sie gehen gegen diese Idee von Gina Rippon an. Thank you. Danke. Ridicularizaram ela. So they used to make fun out of her. Und die machen sich lustig über sie. Então, aquilo que a gente reflita é como a gente mora, mesmo hoje, numa sociedade que carrega milênios de estruturas sexistas. So I want us to reflect that we are in a society that has this sexist view throughout a millennium. Und ich möchte, dass wir sehen, dass wir in einer Gesellschaft leben, die schon durch das Millennium hindurch sexistisch war. Und zwar in allen Bereichen der Gesellschaft gibt es Sexismus. In Familie, Bildung, Politik. Isso não tem nada a ver com o reino dos céus. And this concept has nothing to do with the kingdom of heaven. Und dieses Konzept hat nichts mit dem Königreich vom Himmel zu tun. All this comes from paganism. All das kommt vom Heidentum. É
uma falsificação do caráter de Deus. And it's a counterfeit of God's character. Und es ist eine Fälschung von Gottes Charakter. A gente precisa abandonar todos esses conceitos, todas essas práticas. God is trying to teach us that we need to leave behind all these concepts, all these practices. Und Gott versucht uns zu lehren, dass wir diese Praktiken und diese Sachen, diesen Sexismus, den wir ausleben, ablegen. Und das ist nicht eine Wahl. No reino dos céus não vai ter isso. In the kingdom of heaven, we won't have these things. Im Königreich im Himmel werden wir diese Sachen wie Sexismus nicht haben. Não vai fazer parte dele. And for those that want to remain in these things, they will not be part of the kingdom of Und für heaven. diejenigen, die weiterhin im Sexismus und in diesen Dingen verweilen wollen, werden nicht ein Teil von im Himmel sein. Because in the kingdom of heaven, we only have harmony. Denn im Königreich im Himmel werden wir nur Harmonie haben. Opressão do mais forte contra o mais fraco. We don't have this oppression of the strongest and the weakest. Wir haben nicht diese Unterdrückung vom Stärkeren über den Schwächeren. Apatia. And we don't have apathy. Und wir haben auch noch nicht, das Wort verstehe ich nicht. Ich denke jetzt mal an die Unterdrückung. Acho que ainda tem muito tempo. I don't think I have much time left. Ich denke, ich habe nicht mehr sehr viel Zeit übrig. Does anyone know how long do I have to go? Weiß irgendjemand, wie lange ich noch Zeit habe? Eu queria fazer ponto sobre, se alguém pode me escrever no chat, eu agradeço. Eu queria fazer ponto sobre machismo. So I just want to make a point about machismo. About sexism. Okay. Ich möchte jetzt noch einen Punkt machen über Sexismus. A gente mencionou as características do touro ápis. So in the beginning of the other presentation, we mentioned the characteristics of the Apis bull. Im Anfang der letzten Präsentation haben wir den Punkt gemacht über And das there were 4 characteristics. Studium vom Apis-Stier und da gab es 4 Eigenschaften. So write to me on the chat which were these characteristics. Also schreibt in die Gruppen, was das für Charaktereigenschaften waren. So it was the spirit of fight, Oh. a fighting spirit. Força, Es war der kämpfende Geist, It would be strength, fertility. es war Stärke und die Fruchtbarkeit, It would be courage. es war auch der Mut. o ancião Parminder, na capital da França, ele pegou essa característica de fertilidade. So Elder Parminder, when he was doing the camp meeting in France, he spoke about this characteristic of fertility. Und wir haben jetzt diese verschiedenen Charaktereigenschaften aufgezählt und Parminder hat im Camp-Meeting von Frankreich über diese Eigenschaft der Fruchtbarkeit gesprochen Nothing but sexism. und er hat uns versucht zu zeigen, dass es nichts als Sexismus ist. Do masculino sobre o feminino. It's sexual dominion of the masculine over the feminine. Es ist die sexuelle Herrschaft vom Mann über der Frau. Eu gostaria continuar nessa linha de pensamento. And I would like to follow in this line of thought, Und ich möchte diesen Gedankengang weiterführen, Mas também tendo em conta as outras 3 características. but I would like us to keep in mind the other 3 characteristics. aber ich möchte, dass wir die anderen 3 Eigenschaften auch uns daran erinnern. So maybe what I'm going to mention now can sound a little bit funny, Das Folgende, was ich jetzt erwähnen werde, kann vielleicht ein bisschen lustig klingen, Que é importante isso. but I think it's important to mention this in this way. aber ich denke, es ist wichtig, das so zu erwähnen. Eu acho que
So I think the Apis bull was a macho. Ich denke, der Apis Bull war ein Macho. No sé si en todas las lenguas tem essa palavra macho. I don't know if in all languages we have this word macho. Ich weiß nicht, ob es dieses Wort Macho in allen Ländern und Sprachen gibt. This is a word that comes from the Spanish and Portuguese. Das ist ein Wort, das vom Spanischen und vom Portugiesischen herkommt. Masculino, de masculinidade. But this comes to show this masculine setup. Aber es zeigt diesen männlichen Mann. Essa palavra macho deriva do latim masculus. So this word macho comes from the Latin masculus. Und dieses Wort Macho kommt von diesem Simplesmente significa Wort Masculus. And it means it's a being from the masculine sex. Und das ist ein Se refere especialmente aos animais. ein Wesen, ein männliches Wesen. Só que hoje em dia, provavelmente todos vocês conhecem essa palavra macho para se referir aos homens. But probably all of us know of this word macho to refer to men. Aber vielleicht wissen die meisten von uns, dass dieses Wort Macho benutzt wird, um sich auf einen Mann zu beziehen. Sim. Feministas na década de 1960 e 70 que fizeram famosa essa palavra. So some feminists in the decades of the 60s and the 70s, they made this word famous. Und in den 60er oder 70er Jahren wurde dieses Wort bekannt. In South America, Und feministische Frauen in Südamerika Começaram a chamar os homens de macho. they started calling men machos. haben angefangen, Männer Machos zu nennen. Atribuindo-se características animalescas aos homens. And they will attribute all these animalistic characteristics to men. Und sie würden all diese, ich weiß jetzt nicht, ob ich das richtig übersetze, aber diese, oh nein, So I don't know if everyone understands this concept of being a macho man. ich weiß nicht, ob jeder dieses Konzept versteht, ein Macho-Mann zu sein. Uma definição de Bíblia diz que é a sensação de ser viril e autossuficiente. But it's if you go to Wikipedia, it says that is this feeling of being superior, being self-sufficient. Aber wenn man zu Wikipedia geht, dann ist es sozusagen, dass man selbst sicher ist. So it's associated to a strong sense of pride that men have. Also es ist in Verbindung mit einer starken Eigenschaft, die die Männer haben. So it's over-exaggerated masculinity. Also es ist sehr die Männlichkeit. Agora, tipo mais amplo, So existe o macho. você pode repetir essa parte, Mati? Cortou. Em termo mais amplo, existe o machismo. So in the broader way, we can see the sexism or machismo. Also im weiteren Wege kann man, also sie weiß selber nicht genau, wie man das übersetzt. Im weiteren Weg kann man das auch, also des Machismus sehen. So it's a philosophic concept
it's no longer social. Es ist ein physiologisches Konzept, es ist nicht mehr sozial. Crê na inferioridade da mulher. And they believe in women's inferiority. Und sie glauben in die Untertänigkeit der Frau. Que homem é o líder superior. And they have this idea that man is the superior leader. Und sie haben diese Idee, dass der Mann die obere Leitung ist. And that he is the one that protects and he's the authority of the family. Dass er derjenige ist, der die Familie beschützt und auch das Oberhaupt ist. Okay? Espero que vou falar pouco mais sobre o que é ser macho para ter certeza que todo mundo entende o ponto que eu quero fazer. So I'm going to speak just a little bit more about what is it to be macho. I want to make sure everyone understands the point I'm trying to make. Ich möchte jetzt noch ein bisschen mehr über Macho sprechen oder Machismus, wenn man das so sagen kann. Und dass jeder wirklich versteht, was ich damit den Punkt versteht. Das wäre sozusagen ein Stereotyp von Männlichkeit. And that goes on from man to man in every generation. Und das geht weiter von Mann zu Mann in jeder Generation. E é também uma estrutura social e cultural que oprime as mulheres. And it's a social and cultural oppression upon women. Und es ist eine soziale Oppression, Überherrschaft der Frau, also especially it refers to men in South America. Unterdrückung der Frauen, das ist speziell in Südamerika. Esse conceito de machismo. But we have proved that this concept of machism. Aber wir haben bewiesen, dass dieses Konzept des Machismus, It comes from this concept, a European concept of being a gentleman. Und es kommt von diesem Konzept, dass man ein Gentleman ist. É praticamente o mesmo, só que se tem os latinos como sendo menos civilizados. It's basically the same concept, but they have this view of Latin people being less civilized. Aber es kommt vom gleichen Konzept, aber das kommt von diesem Konzept auch, dass die Menschen weniger zivilisiert sind. And of course this comes by people of that narrate history. As nações que colonizaram a América Latina. Oh, sorry, my bad. So it comes through the people that colonized South America. Und es kommt von den Menschen. Ach, ich verstehe das nicht. Especially Spain and Portugal. Es kam speziell vom Portugiesischen und vom Spanischen. Macho algumas características atribuídas aos machos. So some of the characteristics that are attributed to macho men. Also einige der Eigenschaften, die den Macho-Männern Männern zugesprochen wird, ist diese physische Aggressionen oder aggressiv sein. Und sie zeigen auch gar keine Gefühle. Também é sobre conduta sexual. And it's also related to your sexual choices. Und das ist auch in Beziehung zu deinen sexuellen Entscheidungen. So if they have more women, so if women if men have more relationships with women, they become more macho.
wenn die Leute mehr... So they feel that now they are the boss of the family and everyone needs to submit to them. Die haben jetzt das Gefühl, dass sie der Chef von der Familie ist und jeder muss sich jetzt diesem Mann unterordnen. And with this, they think that they have the responsibility of providing in a financial way. Und somit haben sie auch das Gefühl, dass sie in einer finanziellen Art und Weise die Familie unterstützen müssen. Und sie haben das Gefühl, dass sie ihre Familie von anderen Machos beschützen müssen oder verteidigen müssen. Und all das ist eigentlich purer Sexismus. And this in general creates a big oppression for women. Und das im Generellen tut die Frauen sehr unterdrücken. And this makes men become much more violent. Und das macht bringt die Männer dazu, dass sie viel wütender sind. Of course we cannot compare because women come out even more with more prejudice. And even men, they turn out to be in prejudice because of their own ideologies. Und die Männer sogar sind unter Druck wegen diesen eigenen Vorstellungen. Because they put upon men this model that is impossible to reach. Denn sie tun auf den Mann so ein Modell legen, das eigentlich fast unmöglich ist zu erreichen. Und wenn sie dieses Modell nicht erreichen, werden sie nicht als ein Mann angeschaut. So it becomes like an eternal frustration of being something that you will never be able to be. Also es wird diese ewige Frustration, weil du nie so sein werden wirst, wie du eigentlich sein solltest. And that makes you have violent ways. Und somit wirst du sozusagen gewalttätig oder gewaltsam, brutal. And it's not by chance that 93% of the homicides are done by men. Und 90 And if you understand, women are 50% of the world's population. Und wenn du verstehst, dass die Frauen 50% der Weltbevölkerung ausmachen, 7% of these homicides. Was ist Homicides? So this is a big problem that men have. Also das ist ein großes Problem, das die Männer haben. And there are many other factors that can influence to these things. Und da gibt es viele andere Faktoren, die diese Sachen beeinflussen können. But of course, none of these characteristics that I'm speaking of about being a macho. Aber natürlich keine dieser Eigenschaften, worüber wir jetzt gesprochen haben, nämlich ein Macho zu sein. Ich hoffe nicht, dass Männer in der Bewegung so sind. I'm being ironic because I know that they do apply. Ich bin jetzt ironisch, denn ich weiß, dass gewisse Leute wirklich auch so sind. Mas a realidade é que a gente não deveria estar lidando com esse tipo de sexismo nessa dispensação. But reality is that we are not supposed to be dealing with this type of sexism in this dispensation. Aber die Realität ist, dass wir nicht jetzt mit dieser Art von Sexismus in dieser Dispensation umgehen. This type of sexism
it was dealt with in the previous dispensation with Ellen White's writing. Diese Art von Sexismus wurde schon damit umgegangen mit Ellen Whites Schriften. Mas eu quero me referir especialmente para aqueles de nós que não se encaixam desses padrões que são tão obviamente errados. But I want to refer to all of us that don't fit in these patterns that are obviously wrong. Aber ich möchte diejenigen ansprechen, die nicht in dieses Muster reinpassen, das eigentlich ja falsch ist. Esse machismo, como uma estrutura social, é muito mais profundo do que isso. Because all this machism in society, it's much more deeper than all of this. Denn der ganze Machismus oder das Macho-Sein ist viel tiefer, als wir denken. And it's harder to be seen as well. Und es ist viel schwieriger, das zu sehen. That's why it's even more dangerous. Und deswegen ist es sogar noch gefährlicher. Na minha primeira apresentação, comecei dizendo que dos maiores problemas do movimento. In my first presentation, I started off by saying that one of the biggest problems in this movement Am Anfang meiner Präsentation habe ich gesagt, dass eines der größten Probleme in der Bewegung is that people, especially men, ist, dass Menschen, aber speziell Männer, não parte do problema sexismo. they don't view themselves as part of this problem of sexism. sich nicht als ein Teil von diesem Sexismus oder dieses Problem des Sexismus sehen. And we men, we feel that we are comfortable in our situation. Und wir Männer fühlen uns sozusagen, es ist angenehm für uns in dieser We feel Situation. that we are in this okay situation. Und wir fühlen uns, als ob wir in so einer Situation wären, die okay ist. Nesse movimento ainda estamos lidando com situações de sexismo. But the problem is that in this movement we are still dealing with these problems of sexism. Aber das Problem ist, dass wir in der Bewegung heutzutage immer noch mit diesen Problemen von Sexismus And they umgehen. should have been left behind in Ellen White's society Und or in her diese dispensation. Probleme hätten eigentlich schon zurückgelassen werden sollen in der Dispensation oder in der Zeitperiode von Ellen White. And that's why we lose track or we lose sight of the real test of our dispensation, this dispensation. Und deswegen verlieren wir unser Ziel vor Augen, was in dieser Dispensation ist. And sometimes men, they react all surprised about when they are approached with these things, and we say that they are still a test for our dispensation. Und Männer schauen manchmal überrascht, wenn wir sagen, dass Sexismus immer noch ein Test ist für diese Dispensation. Letting women teach Frauen lehren zu lassen, Não que a gente tivesse alguma autoridade. teach in the sense that not that we have any authority, und nicht in diesem Sinn, dass wir keine Autorität haben, Criar responsabilidades nas tarefas domésticas. share responsibilities when it comes to domestic lifestyle, die Internetverbindung war gar nicht so gut, Aufgaben zu teilen Agir fisicamente ou verbalmente as mulheres. not being violent, physically violent with women, und nicht physisch gewalttätig zu sein mit Frauen. Tudo isso são coisas básicas que no tempo que deveriam ter sido deixadas no tempo de Ellen White. all of these, they are basic things that they are obvious and they should have been left in the time of Ellen White. All diese Sachen sind eigentlich offensichtlich und diese Probleme hätten schon in der Zeit von Ellen White behoben werden sollen. Um esclarecimento para português. So I'm just going to do a short review for the Portuguese. Ich werde jetzt nur eine kurze Esclarecimento de uma coisa. Ich werde schnell eine Klarstellung machen für die Portugiesen oder für die Portugiesisch Sprechenden. Ich möchte etwas klarstellen. Porque é como uma ironia, como se os homens de alguma forma tivessem que dar
permissão para as mulheres ensinar. Não é assim. É simplesmente deixar o lugar que as mulheres sempre deveriam ter. So I want to clarify that I wrote in my notes that women allowing women to teach. I put that allowing in brackets, but it's not that we have the rights of allowing them. They were always supposed to be in these positions. Also, ich habe in meinen Notizen geschrieben, dass die Männer den Frauen erlauben sollten, zu lehren, aber eigentlich können wir als Männer ihnen das gar nicht erlauben, weil sie das Recht schon zuvor hatten. And Sister Anna Paula said to us that after Ellen White's times, we had much more women participating in leadership. Und Schwester Anna Paula hat auch schon erwähnt, dass nach Ellen Whites Zeit wir schon ein paar Frauen hatten, die auch schon in Leiterschaftspositionen waren. Estava dizendo que não que eu me referi somente a essas coisas óbvias. So I would like to say that I don't only want to mention these things that are obvious. Also ich möchte nicht nur diejenigen Sachen erwähnen, die eigentlich offensichtlich sind. Eu quero trazer, para terminar, conceito que a Ancia Tess falou aqui no Brasil no ano passado. So to finish off this presentation, I want to mention something that Elder Tess mentioned when she was at the school last year. Jetzt zum Abschluss möchte ich noch etwas erwähnen, das älteste Tess in der Schule letzten Jahres erwähnt hat. So one of the things Elder Tess mentioned in the camp meeting in Brazil in 2020 was this model of geography. Eine Sache, die älteste Tess in Brasilien erwähnt hat, war dieses Modell der Geografie. And she said that north and south, they are polar opposites. Und sie hat erwähnt, dass Norden und Süden polare Gegensätze sind. No norte a gente encontra esse modelo dominando o estado. In the north, we find this model where who dominates is the state. Im Norden sehen wir, dass der Staat dominiert. And in the south, the state rules over the church. Und im Süden tut der Staat über der Gemeinde regieren und im Norden tut die Kirche über dem Staat regieren. So let me just clarify. I think I missed a word. In the north is the church over state, and in the south is the state over church. Also lass mich das jetzt klarstellen. Im Norden regiert die Kirche über dem Staat und im Süden der Staat über der Kirche. So this becomes a parable when we speak about marriage, this relationship about women and men. Und das wird jetzt ein Gleichnis, wenn wir über die Beziehung zwischen Mann und Frau sprechen. And we learn that both of these models, they are wrong. Und wir lernen, dass beide diese Modelle falsch sind. Because we know that men and women, they are equal. Denn wir wissen, dass Mann und Frau gleichgestellt sein sollten. Bem, mas isso é entendimento novo sobre a natureza do mundo. So this would be our new understanding about the nature of the King of the South. Also das würde unser neues Verständnis sein über die Natur des Königs des Südens. In the past, we believed that the King of the South was atheism. Die Verbindung war wieder schlecht. And we knew that to be only one manifestation of the King of the South. Wir wussten, dass es nur eine der Manifestationen war des Königs des Südens. Quando o rei do sul é ateu, ele persegue a igreja. But we know that when the King of the South is atheistic,
he also persecutes the church. Aber wir wissen, dass auch wenn der König des Südens atheistisch ist, dass er die Kirche verfolgt. We know as well that Russia is the king of the south. Wir wissen auch, dass Russland der König des Südens ist. And that Russia is not atheistic. Und dass Russland nicht atheistisch ist. Mas ele domina a igreja. But they rule over the church. They dominate the church. Aber sie regieren oder ja herrschen über die Gemeinde. A União Soviética também não era ateia nos seus inícios. Perdão. A União Soviética também teve período no qual não era mais ateia. And we know that the Soviet Union, they had a period of time where they were not atheistic. Und wir wissen, dass die Sowjetunion eine Zeit hatte, wo sie nicht atheistisch waren. Because it was convenient for them to allow that religion was practiced. Denn es war normal für sie, dass Religion praktiziert wurde. So atheism would be, for instance, the French revolutionary friends. Der Atheismus war sozusagen der revolutionäre Frankreich. No modelo do Rio do Sul, existem distintos níveis. So what do we find here? That in the model of the king of the south, we have different levels. Was sehen wir hier? Wir sehen, dass in dem Modell des Königs des Südens wir verschiedene Ebenen oder Modelle haben. And I want to suggest that that also teaches us about this relationship in a marriage. Und ich möchte vorschlagen, dass das auch uns lehrt über die Beziehung in einer Ehe. Atheism would be this misogynia. Keine Ahnung, was das bedeutet. Que é ódio contra as mulheres. Não sei como que é em inglês. And that would be hate against women. Und das wäre ein Hass gegen Frauen. Quando elas não se comportam da forma que o homem espera. This would be when women don't behave in the way men expect. Wenn Frauen sich nicht so verhalten, wie sie sollten. Se manifesta em ou assassinato. Pode repetir, cortou, Mati. Se manifesta em feminicídio ou assassinato. So this manifests in a feminine homicide or killing. Abuso. That would be abuse. Also das wäre Missbrauch. Mas sexismo, que é o modelo do Rio do Sul, também tem outras manifestações. But this model of the king of the south, which is sexist, also has other manifestations. Aber das Modell des Königs des Südens, welches sexistisch ist, hat auch andere Manifestationen. Man sieht hier die Kontrolle. We see manipulation. Wir sehen Manipulation. And it can also be considered this
psychological manipulation. Und hier kann auch die psychologische Manipulation betrachtet werden. And this still continues to be the model of the King of the South. Und das ist weiterhin immer noch das Modell des Königs des It's Südens. still sexism. Es ist immer noch Sexismus. Essas coisas que a gente precisa abordar nessa dispensação. So these are all the things that we need to approach in this dispensation. Das sind alles solche Sachen, die wir in dieser Dispensation behandeln müssen. We wrote 3 simple words, but it's more complex than this. Wir haben hier 3 einfache Worte aufgeschrieben, aber es ist viel komplizierter als das. Forma do homem se sentir superior à mulher é o Rei do Sul. So any type of way that men feel superior to women, it links us to the King of the South. Jede Art und Weise, wo der Mann sich über der Frau stellt, können wir in Verbindung stellen zum König des Südens. Nem na religião cristã. And we see that this is not listed in the Bible nor in Christianity. Und wir können sehen, dass das nicht in der Bibel und auch nicht in der Christenheit aufgezeigt So we wird. cannot hide anymore under these excuses. Und wir können uns nicht mehr hinter diesen Entschuldigungen verstecken. Paganismo. We see that sexism comes from paganism. Wir sehen, dass der Sexismus vom Heidentum kommt. Deu branco aqui. E a gente tem que a igualdade completa, que é a única que é admitida no Reino dos Céus. So we need to practice all of this equality because only like that we'll enter into the kingdom of heaven. Wir müssen diese Gleichheit ausleben, nur so können wir in das Königreich des Himmels kommen. So I would like to do a special calling for the men. Ich möchte hier einen speziellen Aufruf für die Männer machen, Realmente procurar dentro de nós e analisar se existem esses conceitos sexistas dentro de nós. And I would like to ask all men to search within yourselves and see if we still have all these sexist concepts within us. Ich möchte, dass ihr Männer euch Gedanken darüber macht, ob ihr und wirklich darüber nachdenkt, ob wir immer noch diese sexistischen Modelle in And I would uns like to haben. encourage you to look up more about what is sexism. Und ich möchte dich als Mann ermutigen, noch mehr anzuschauen und sich darüber zu informieren, was Sexismus ist. Uma vez que isso é reconhecido, trabalhar com a ajuda de Deus para tirar isso de nós. And of course, once you come to a conclusion, you need to work together with God to remove that from within you. Und wenn du dann zu einer Schlussfolgerung gekommen bist, dann musst du natürlich mit Gott zusammenarbeiten, um diese Sachen loszuwerden, sozusagen. Let's end with the prayer. Also lasst uns mit einem Gebet aufhören. Meu Pai que estás, muito obrigado por essa oportunidade. Dear Heavenly Father, we thank you so much for this opportunity. Himmlischer Vater, wir danken dir vielmals für diese Möglichkeit. Nessas palavras que temos estudado hoje. And I would like to ask you that we all meditate upon these things that we have studied today. Und ich möchte, dass wir alle über diese Sachen nachdenken, über das, was wir heute studiert haben. That your Holy Spirit may work in each heart. Dass dein Heiliger Geist in jedem von unseren Herzen wirken möge. Principalmente aqueles que estão lutando, Senhor, na decisão de se render ou não. Especially in the hearts of those that are still trying to make this decision
to give in or not, to surrender all or not. Und sei besonders mit denjenigen, die jetzt immer noch damit kämpfen, ob sie dabei sein wollen oder nicht. And we know that what's happening is that you, Lord, are inviting us and preparing us to enter the kingdom of heaven. Und wir wissen, dass du uns versuchst vorzubereiten, damit wir in das Königreich des Himmels eingehen können. To live in the society where we will see no longer suffering. Damit wir in der Gesellschaft leben können, wo wir nicht mehr dieses Leiden sehen müssen. But for that we need to be people that don't cause suffering upon others. Aber für das müssen wir auch Leute sein, die nicht andere Leute Leid zufügen. Bitte sei doch weiterhin mit uns während diesem Camp-Meeting. And may your Holy Spirit speak through your servants. Und möge dein Heiliger Geist durch seine Diener sprechen im Namen Jesu. Amen. Amen.